Hallo und herzlich willkommen zu unserem neuen Be a Mover Talk. Ihr wisst ja, bei Be a Mover sind Leute, mit denen wir sprechen, die etwas zu sagen haben, die etwas verändern, die etwas neu machen. Einer von diesen Menschen, die etwas verändern, etwas neu machen, immer in Bewegung sind, ist Professor Ferdinand Dudenhöfer, den ich sehr herzlich begrüße. Heute in Bochum, nicht hier im Studio, aus Aktualitätsgründen. Professor Dudenhöfer, einen wunderschönen guten Tag zu Ihnen nach Bochum. Hallo, grüß Gott, schönen guten Tag. Ja, freue mich, dass wir wieder miteinander sprechen. Es ist immer ein Vergnügen. Und das ist natürlich im Moment, sind Sie sozusagen in allen Fachmagazinen praktisch vertreten, weil es, sagen wir mal, eine Veränderung gegeben hat. Ich würde es zwar so sagen, Sie haben plötzlich und unerwartet eine neue E-Mail-Adresse bekommen. Was ist denn da los? Ja, da ist viel los, ne? Also ich hatte ja schon mehrere Neuanfänge in meinem Leben und jetzt übe ich gerade den nächsten mit 72. Ich habe eine eigene GmbH gegründet, hatte ich bisher auch noch nicht. Es ist so, dass ich mit meinen früheren Kollegen mich wirklich, da kann man kein Pflaster mehr drüber kleben, auseinandergelebt habe. Und die Spitze war, dass plötzlich meine E-Mail-Adresse, ich habe immer nur eine, weil ich ein einfacher Mensch bin, lahmgelegt war. Dann war bei mir alles kaputt. Dann hat mit meinem Neffen und ich eine ganze Nacht dran gearbeitet, dieses Office wieder einigermaßen betriebsfähig zu kriegen. Und wir haben eine neue E-Mail-Adresse und die heißt jetzt kinstitute.com. Also K bleibt, ich bleibe und ich mache jetzt einen Neuanfang ohne meine netten Kollegen von gestern, die morgen nicht mehr meine Kollegen sind. Ja, das ist ja, ich sage mal vorsichtig, ein bisschen überraschend gekommen, auch für Sie selbst, wie das so abgelaufen ist. Wie muss ich mir das jetzt vorstellen? Sind Sie im Norddeutschen, würde man sagen, als Pannkuchenkapelle unterwegs, also als One-Man-Show? Oder wie fangen Sie da an? Und so wie ich Sie kennengelernt habe in den letzten 20 Jahren, sind Sie extrem umtriebig und immer unterwegs, immer in Bewegung. Was machen Sie jetzt? Wie fangen Sie jetzt neu an mit 72? Ist schon, muss ich sagen, ein Brett, wenn man da neu anfangen muss und neu anfangen will. Also zum Glück hat man gute Kollegen von gestern, die man auch morgen und übermorgen hat. Und einige der guten Kollegen sitzen bei Dres und Sommer. Das ist ein großes Unternehmen in Stuttgart mit Architektur- und Ingenieurleistungen für große Bauten mit 5.100 Mitarbeitern. Und mit Dres und Sommer arbeite ich jetzt zusammen. Wir planen schon ganz konkret. Wir planen und setzen um einen neuen Kongress. Das nennt sich New Manufacturing World. Denn im Automobilbereich ist die Elektromobilität eine wichtige Sache, aber noch wichtiger ist es, die Fahrzeuge so zu bauen, so wie es Elon Musk mit so großen Pressen vorgegeben hat, mit diesem Die-Casting, die dann deutlich preisgünstiger werden in der Produktion. Und genau das ist unser Thema am 18. und am 19. Juni in Stuttgart in der Legendenhalle. Also wir fangen mit Schmackes neu an, mit Schmackes, mit diesem New Manufacturing und glauben Sie mir, da kommt noch einiges dazu in den nächsten Monaten und Wochen. Das ist ja ein Thema, das Sie schon lange beackern, diese neuen Fertigungsprozesse und auch das fast Revolutionäre, was Elon Musk da gemacht hat in seiner Fertigung, wobei seine Autos ja auch manchmal unterschiedliche Qualitätsstandards haben, sage ich mal. Ist das so, dass die deutsche Autoindustrie da ein bisschen hinterherhinkt, was diese modernen Fertigungsprozesse angeht? Also das glaube ich jetzt nicht. Aber was man bei Musk gesehen hat und was jetzt viele nachmachen oder auch machen, gerade in China ist das fast ein richtiger Boom mit diesem Megacasting, mit diesen großen Gießmaschinen, die man da hat. Aber auch Volvo in Göteborg hat jetzt zwei von diesen großen Gießmaschinen von einem Schweizer Unternehmen, die heißen Bühler, gekauft. Die sind da auch sehr, sehr stark drin. Also es ändert sich sehr viel. Aber die Deutschen, die beobachten das und die Deutschen sind mit ihren Werken heute, die können sich sehen lassen. Aber man muss schauen, dass man mit diesen neuen Ansätzen, dass man sich die genau anschaut und dann in die Zukunft geht. Nicht umsonst sind wir mit unserem Kongress, den wir starten, am ersten Tag bei Mercedes in Sindelfingen bei dieser Factory 56. Das kann man sagen, ist ein hochmodernes Werk, was schon zeigt, wo die Zukunft im Manufacturing hingeht. Stichwort China. Sie sind ja seit langem nicht nur im Autokenner, sondern auch China-Kenner.
Ist es so, und das haben Sie ja auf Ihrem letzten Kongress in Duisburg angesprochen, dass da eine ziemliche Welle von China nach Europa kommt, auch nach Deutschland, dass Hersteller wie NIO mit breiter Brust hier antreten, um den Markt aufzuräumen? Wie ist der Stand da im Moment? Wie sehen Sie das? Ist das schon eine Gefährdung für die deutsche Autoindustrie? Es ist gefährlich und man muss schauen, wie man sich darauf einstellt. Wenn man schaut, was die deutschen Autohersteller derzeit in China verkaufen, dann sind es weniger die Elektroautos, obwohl die Elektroautos in China, die NEV oder New Energy Vehicles, das sind Plug-ins und batterieelektrische Fahrzeuge, mehr als 35% der Neuwagen ausmachen. Und dort sind die Deutschen wirklich, wenn man es bösartig sagen will, unterbelichtet derzeit noch, dann muss man sehr, sehr stark nacharbeiten. Das hat man jetzt angefangen. Von daher ist es ein großer Wettbewerb. Und das zweite große Thema ist dieses software-definierte Fahrzeug. In der Zukunft ist Luxus nicht mehr, dass man das Lenkrad mit Hirschleder handgenäht bezieht oder solche Späße, die man in der Vergangenheit gesehen hat. In der Zukunft ist Luxus Intelligenz, die Intelligenz des Autos. Und die Intelligenz des Autos wird derzeit in China erfunden. Also mit Smart Cockpits in der Weise, dass das Fahrzeug mit Sprachsteuerung unterwegs ist. Das durfte ich erleben mit Huawei in Peking vor 3 Wochen, als sie mit mir durch den Großstadtverkehr in Peking gefahren sind. Das Auto war Level 2 Plus, also beim autonomen Fahren hatte ich am Anfang gesagt, naja, das ist jetzt wirklich nicht die Revolution, was ihr mir hier zeigt. Und dann haben sie gesagt, Dudenhöfer, sei einen Moment still und schau einfach mal zu und fahr mit dem Auto mit. Und dann war ich begeistert. Also diese Generative AI oder diese Chat-GPT-Weiterentwicklung, die stellt sich so auf den Fahrer ein, dass der Fahrer oder der Autobesitzer von dem Auto erkannt wird, egal welcher Dialekt der spricht, und dann das Fahrzeug ohne Knöpfe wischen und diese ganzen Dinge steuern kann. Also die Intelligenz des Autos, die wird in China erfunden derzeit, und das wird den Luxus des Autos von morgen ausmachen. Wenn ich Sie da richtig verstehe, dann ist das ja eine ähnliche Entwicklung, wie wir sie bei Batteriekomponenten haben. Da dominieren die Chinesen ja ganz eindeutig den Markt. Und ohne chinesische Zellfabrikanten, wie zum Beispiel CATL, kommt ja auch praktisch kein deutsches Unternehmen aus, das elektrisch betriebene Fahrzeuge, egal ob Pkw oder Lkw, in Fahrt bringen kann. Ist das eine Entwicklung, die nicht ziemlich gefährlich ist, dass wir sozusagen bei 2 Feldern, die wichtig sind für die Zukunft, hier eine Dominanz aus China haben? Absolut, man muss das genau beobachten und man muss reagieren darauf und man muss überlegen, wie man intelligent reagiert. Ne, im Pkw-Bereich schauen Sie BYD an. BYD ist mittlerweile unschlagbar. Und das Thema beim Elektroauto, wir hatten eben gerade über Manufacturing gesprochen, sind natürlich Kostenpositionen. Die Kosten, die kommen aus der Batterie, aber auch aus dem Produktionsprozess. Und das sind 2 Dinge, die muss man antizipieren und da muss man zusammenarbeiten. Und die nächste große Welle, die wird noch größer sein als das batterieelektrische Auto, wird dieses Smart Cockpit oder dieses von der Software definierte Fahrzeug sein. Und deshalb müssen die Deutschen überlegen, wie sie mit den Chinesen zurechtkommen. Ich glaube, Kooperation, Zusammenarbeit ist wirklich der Schlüssel, denn die Chinesen schätzen deutsche Qualität, schätzen deutsches Engineering. Aber die Chinesen sind in anderen Dingen uns meilenweit voraus. Und wenn man es zusammenbringt, dann hat man nach meiner Einschätzung ein gutes Package. Nun ist es ja so, dass man, um Autos zu verkaufen, auch in Deutschland ein Vertriebsnetz braucht. Wir sehen ja im Moment, dass viele Hersteller zum sogenannten Agenturmodell übergehen. Das heißt irgendwie, dass man übers Netz bestellt und letztlich das Auto ausgeliefert bekommt über den klassischen Händlerbetrieb. Und jetzt gehen offensichtlich ja einige Händler dazu über, dann mehr Markenmodelle zu fahren, um das zu kompensieren. Ist das nicht auch so, dass man das Gefühl hat, dass die Chinesen sich in ein gemachtes Nest setzen und dann eben sich das rauspicken, was sie brauchen? Nicht unbedingt. Die Chinesen experimentieren auch und versuchen neue Wege auch im Vertrieb zu finden. Es gibt einige, äh, die Rowe zum Beispiel und andere, die arbeiten mit großen Händlergruppen zusammen wie Emil Frey oder die Schwabengarage. Und das ist eher der Autovertrieb von gestern oder vorgestern. Da stellen die Händler halt noch ein zusätzliches Auto auf die Wiese und warten, bis es dann verkauft wird. Aber das ist nicht der Vertrieb von morgen. Der Vertrieb von morgen, der wird so aussehen,
dass das Auto wie Streaming-Dienstleister, wie Netflix und andere in der Zukunft einfach genutzt werden, wie es gebraucht wird. Und dann ist man bei diesen Subscription- oder Auto-Abos. Link & Co., also eine Tochter von Geely, versucht das sehr stark umzusetzen, aber andere auch. Also es gibt neue Verbindungen. Autoverkauf ist Geschichte. Die Händlerbetriebe, die müssen sich anpassen. Wie viel man wirklich noch braucht, ist ein ganz großes Fragezeichen. Es werden in der Zukunft immer Stück für Stück weniger Leistungen von diesen Betrieben erfordert werden, weil wenn ich ein Auto-Abo habe, da habe ich alle Risiken, für die ich den Verkäufer oder das Autohaus brauche, um die mir abzunehmen. Wenn ich ein Produkt für 60.000, 70.000 Euro kaufe, die habe ich rausgenommen. Also brauche ich den Verkäufer des Autohaus bei diesen Dingen nicht mehr. Und dann muss man schauen, wie man nach vorne geht. Und ohne diese Beratung, ohne diese Probefahrten beim Händler, ohne diese schönen Ausstellungsräume, die meistens leer sind, wird der Automobilvertrieb auch deutlich kostengünstiger. Da sind Kostenelemente bis zu 10% drin. Also beim 80.000 Euro Auto bezahlt der Kunde nur für den Kaffee und für den schönen Ausstellungsraum und für die Probefahrt dann 8.000 Euro. Das ist viel Geld. Nun ist es ja so, dass was moderne Technologien angeht, jetzt im Moment gerade getrennt hin nach Amerika geht. Inflation Reduction Act ist das Stichwort. Bezuschussung von Zukunftstechnologien bis zu 50% der Investitionssumme. Ist man da in Deutschland eigentlich gut aufgestellt? Wenn ich so an unsere Erfahrungen denke, die wir so machen, gerade was so Brennstoffzelle angeht, wie schwierig das ist, trotz massiver Unterstützung der Landesregierung, da was hinzukriegen. Die Förderanträge, die schwierig sind, du darfst so lange nichts machen, bis es genehmigt ist. Sind wir da überhaupt richtig aufgestellt in der Förderung von Zukunftstechnologien, wie Sie sie eben beschrieben haben? Auf der einen Seite eben Artificial Intelligence im Auto und dann die Batteriezellenstruktur auf der anderen Seite. Sind wir da noch der richtige Standort in Deutschland? Die Frage ist, sind wir der richtige Standort in Europa? Ich glaube, wir in Europa, wir in Deutschland, wir haben große Schwierigkeiten. Wir ersticken an unserer Verwaltung, aber wir ersticken auch an diesen 4-Jahreszyklen mit Wahlen. Jetzt ist wieder Haushaltssperre. Also ein großes Problem. Wie geht es überhaupt weiter? Dann wird eine nächste Regierung gewählt. Plötzlich werden nur noch Schienen gelegt und alles geht in die Bahn, die ohnehin in Chaos ist. 4 Jahre später kommt dann einer und hat eine Idee, weil die Headlines sagen, die Brennstoffzelle ist das Nonplusultra, dann wird alles in die Brennstoffzelle gesetzt. Vor ein paar Monaten hat man gemerkt, dass Halbleiter wichtig sind. Also gibt man Intel 10 Milliarden, wenn sie ein Standardwerk in Magdeburg bauen oder um die Magdeburg-Gegend bauen. Also wir haben keine langfristige Strategie. Wir hangeln uns von Headline zu Headline bei den Politikern und vergessen dann und verlieren die Zukunft. Schauen Sie Amerika an. Silicon Valley ist nicht dadurch entstanden, dass permanent was anderes gemacht worden ist, sondern dass man ein Thema, Internet, weiterentwickelt hat und zur Perfektion gebracht hat. Das Gleiche gilt für China. In China hat man über 20, 30 Jahre in die Batterie investiert, in die Batterieforschung interessiert, in die Elektrochemie investiert. Bei uns wechselt es alle ein paar Jahre. Das Gleiche macht man jetzt in China mit dieser künstlichen Intelligenz. Also wir fahren in die Zukunft auf einer Straße, bei der wir permanent U-Turns machen und wieder zurück und wieder nach vorne fahren. Die Amerikaner und die Chinesen haben klare Ziele, die werden erreicht und es sind Langfristziele. Das ist unser Problem, deshalb sind wir auf der Verliererstraße. Das würde ja bedeuten, wir brauchen dringend so etwas wie einen langfristigen Plan. Im Moment haben wir eine Bundesregierung, die in sich, sagen wir mal, zerstritten ist, um es freundlich zu formulieren. Eine Opposition, die ab und zu was raushaut und gegen vieles ist. Eine sehr unglückliche, sehr unruhige Konstellation in einem Gesamtumfeld, das auch nicht gerade ruhig ist. Wie kann man da überhaupt langfristig planen? Wo kann das herkommen? Gibt es genug Brainpower hier in Deutschland, um Pläne zu machen, mit denen man etwas Vernünftiges anfangen kann und die auch langfristig eingehalten werden? Also wir haben die Brainpower. Die Frage ist nur, wie setzen wir sie vernünftig ein? Lassen Sie mich ein Beispiel aus der Schweiz nehmen. Wenn Sie in der Schweiz Zug fahren, dann werden Sie nie Verspätungen erleben. Wenn Sie auf der Straße unterwegs sind, werden Sie nie diese Baustellen haben, diese kaputten Brücken, die wir in Deutschland sehen. Und warum ist das in der Schweiz so?
weil man den Politikern Verantwortung aus der Hand genommen hat. In der Schweiz gibt es eine Behörde, die ist ausschließlich für Straßenbau zuständig, für Verkehrswege zuständig. Die kriegt alle Gelder, die damit eingenommen werden, wie zum Beispiel Kfz-Steuern oder Ähnliches, und die verwaltet die. Und dieser Behörde spricht kein Politiker rein. Also die können 20-Jahrespläne machen und können überlegen, wie sie einen Tunnel durch den Gotthard bauen. Das funktioniert bei uns ja überhaupt nicht. Also wir müssen überlegen, ob es sinnvoll ist, unseren Politikern Verantwortung aus der Hand zu nehmen und in Institutionen langfristig Pläne zu geben, die dann erfüllt werden können, und auch die Budgets, die nicht permanent hoch und runter gefahren werden. Das wäre eine Möglichkeit, um ähnlich wie Amerika, um ähnlich wie China in die Zukunft erfolgreich gehen zu können. Nun wird mancher sagen, das können wir nur auf europäischem Level machen. Nur wenn ich an die EU denke, ist das ja im Moment eher eine Verkomplizierung als eine Vereinfachung der Sache. Ja, man muss gucken, wo man richtig aufgehoben ist. Die EU ist sicherlich wichtig, aber nicht in allen Belangen. Und daher muss man schauen, wie weit man gehen kann. Denn die Spreizungen, angefangen vom Süden in Griechenland bis Ungarn oder Polen, die sind sehr, sehr weit. Und die werden in der Zukunft noch weiter, wenn dann Ukraine und andere Länder dazukommen. Und dann ist die Frage, wie viele Gemeinsamkeiten hat man? Bleibt man, dass man verschworen einen Staat machen will oder so gut wie einen Staat, oder versucht man es differenzierter zu machen? Nach meiner Einschätzung ist so eine differenziertere Art und Weise die bessere Art. Eine Zentralregierung in Brüssel, die bringt nur noch mehr Probleme, noch mehr Langsamkeit, noch mehr Verwirrung. Nun zurück zu Deutschland. Ist denn eigentlich das Forschungsumfeld in Deutschland, die Strukturen eigentlich noch so, dass hier wirklich Innovationen stattfinden und sich dann auch entsprechend weiterentwickeln? Haben wir das noch so wie früher? Also wir haben hochintelligente Menschen in Deutschland, wir haben hochintelligente Hochschulen. Es gibt auch wieder Nobelpreise, bei denen deutsche Wissenschaftler beteiligt sind. Unser großes Problem sind diese 4 Jahre und diese Schwenks, die man alle 4 Jahre macht. Einmal geht man in die Halbleiter, dann will man das Internet erfinden, dann will man die Batterie neu erfinden. Schauen Sie, in Münster hat man zig Millionen in die Batterie gesteckt und baut jetzt Häuschen in Münster. Das geht schief, weil man einfach was machen wollte, was die anderen schon haben. Also langfristig in die Strategien gehen und langfristig die Dinge aufzubauen. Und noch ein Punkt: Für Deutschland und für uns und für die Industrie ist der Energiepreis sehr, sehr wichtig. Und wenn man sich jetzt die Kapriolen anschaut, dass man Kernkraftwerke, die weiterlaufen könnten, einfach lahmlegt und dann irgendwelche verrückten Flüssigterminals baut an irgendwelchen Häfen in Ostdeutschland oder in der Nordsee, da greift man sich wirklich an den Kopf und sagt, wo soll sowas noch hingehen? Planlosigkeit ist das, Strategielosigkeit. Mit Strategielosigkeit, mit Planlosigkeit wird man nie als Erster in der Zukunft ankommen. Apropos Planlosigkeit, Sie haben ja bestimmt einen Plan für die Zukunft, wie ich Sie kenne. Wie lange wollen Sie noch weiterhin Rede und Antwort stehen? Was haben Sie für einen Plan für die nächsten Jahre? Sie haben ja gesagt, Sie machen was Neues. Und das, was bei rauskommt, sehen wir in Stuttgart. Wie geht es weiter? Geht weiter. Ne? Mein großes Vorbild ist Adenauer. Ich will versuchen, mit meinem Alter an seine Grenzen zu kommen, die er damals gesetzt hat. Das ist ein Wettbewerb, den man machen kann. Möglicherweise verliere ich, aber ich probiere das. Also Stuttgart ist das eine. Dann werden wir Batterien natürlich weiterspielen. Und dann werden wir auch, und da sind wir dabei, ein Austauschprogramm mit China starten. Ein Hochschulaustauschprogramm, wo wir Manager qualifizieren wollen. Sowas wie eine Business School. Das sind jetzt noch Blütenträume, aber ich glaube, wir können sie verwirklichen. Und dann haben wir ein Thema, wo wir das Thema Industrie von unserer Seite mit kleinen Impulsen vielleicht bereichern können. Also ich wünsche Ihnen dafür alles Gute. Ich kann mir sehr gut vorstellen, dass das noch eine ganze Weile so weitergeht mit Ihnen, Professor Dudenhöfer. Ich freue mich auch auf die weitere Zusammenarbeit. Ihnen alles Gute und bis hoffentlich bald. Bis bald. Danke. Tschüss. So, das war der Beer Mover Talk, diesmal mit Professor Ferdinand Dudenhöfer. Wie immer, selbstbewusst, zukunftsblickend, so wie es sein soll. Herzlichen Dank, dass ihr zugeguckt habt und ich freue mich auf den nächsten Talk.